Ich hab Hunger. Willst du auf Pizza? Ja. Scheiße, das Geld ist weg. Wer ist denn so asozial und klaut auf einer Party Geld? Ich hab das Geld genommen. Ja, man, Ben will die Kohle jetzt immer schon gleich. Du gibst unser letztes Geld für beschissenes Dope aus. Das ist nicht beschissen. Nee, Reiß. Keinen Bock mehr. Echt keinen Bock mehr auf deinen Schwachsinn. Nein, es tut mir leid, ehrlich. Na toll, dafür kann ich mir jetzt auch nichts kaufen. Ich hab so die Schnauze voll von einem blöden Kifferleben. Ich kümmert jetzt nur darum, wann man wohl das lächste Gras kriegt. Das ist echt zum Kotzen. Ja, das ist schon mal. Ja, das ist schon mal. Ja, das ist schon mal.